regnischen Sonntag. Ja, wir wollen heute das erste Mal die Kamina machen. Hat mich heute meine Frau dazu verdonnert. Mir geht es heute total beschissen. Also die ganze Woche habe ich eine Erkältung und liege schon seit 5 Tagen flach. Darum ist hier momentan auch ein bisschen kleiner Baustaub, aber Kleinigkeiten macht meine Frau immer. Ja, wir machen heute mal den Kamin an und tut mir leid, dass ich mich so beschissen anhöre und beschissen aussehe nochmal dazu, und ich weiß, rasieren müsste ich mich auch langsam, aber naja, gut, dann machen wir mal. Was machst du denn da jetzt alles rein so? Ich mache jetzt kleine Hölzer rein und mache einmal dazu so einen Anzünder. Damit wir es auch gleich sehr schön haben. Erst müssen die kleinen, weil nämlich die großen, wie ihr seht, die brauchen Kraft. Ja, geht immer zu, ne, die Kacke. So. Dann machen wir jetzt einen erstmal nur rein. Aber das ist unser erster. Und dann tue ich noch einen, damit er auch richtig anbekommt. So. Ja, ich denke mal noch 2, 3 kleine. Und dann könnte es eigentlich losgehen. So. Dann brauche ich einen schönen Feuerzeug. Ja, also angeschlossen ist alles. Okay, Rauch kann auch nicht rauskommen. Schatz, bloß nicht an einmal Wasser lieber holen vorher. Gut, dann versuchen wir mal. Schauen wir mal, was passiert. Es geht aus. Okay. Das läuft jetzt. Ah. Ist noch nicht aus. Ist doch zumindest größer. Können wir jetzt die Tür zumachen? Ich will das Knistern hören doch. Mach mal zu. So, jetzt schauen wir, was passiert. Das sieht doch prima aus. Das sieht noch ganz gut aus. Na, dann werden wir mal gucken, ob das hier so funktioniert. Und wenn es nachher so richtig schön brennt und so ein richtig schönes Feuerchen ist. Ja, werden wir jetzt das Ganze nochmal präsentieren dann. Ja, das machen wir. Und solange gehst du wieder dahin, wo du den restlichen Tag hin verdammt bist. Ja. Auf super. Ja. Ciao. Ja, hi. Ja, wie ihr seht, es brennt. Kein Rauch kommt raus. Ich denke mal, das ist ein guter Job, was wir gemacht haben. Und es ist super warm. Oh, ich krieg Kopfschmerzen. Und es ist super warm. Oh, geil. Also das ist besser wie, ja, als eine Heizung. Ja, ich lasse euch mal mit haben. Und unsere neuen Kamin, ich meine, das ist unser erster neuer Kamin, also überhaupt das ist mein erster Kamin. Also wir haben den ersten Kamin. Und von daher. Ist das ein Magic Moment? Auf jeden Fall. Geil. Die Wärme, ne? Oh, einfach nur beim Plastik. Ja, so spart man sich auch Heizkosten. An einem schönen regnischen Sonntag gibt nichts Besseres wie Kamin, Couch, Netflix, relaxen, Und chillen. gesund werden endlich. Und gesund werden, ja. Ja. Ja, liebe Familie, liebe Freunde, ich sage euch allen einen schönen Sonntag. Macht das Beste daraus.
Ich denke mal, da wo ihr auch seid, ist es bestimmt auch am Regnen. Aber ihr macht das schon. Ciao. Ein bisschen Feuer für alle hier. Was war?